Hallihallo meine Freunde und herzlich willkommen bei einem ganz besonderen Video meinerseits es ist auch viel weniger was für euch denke ich mal also es ist schön dass ihr trotzdem hier reinschaltet aber es ist vielmehr ein Video für dich liebe Bambina denn du hast heute Geburtstag und ich habe dir da auch was Kleines vorbereitet und naja ich bin mal gespannt wie du darauf reagierst und naja dann werde ich dir erstmal diese kleine Überraschung hier zeigen so und anschließend natürlich nach dem singen haben die ja haben die Leute auch noch was zu sagen extra für dich und ja wie gesagt ich hoffe dir gefällt dieses Video und ja mal hören was sie zu sagen haben liebe Bambina ich wünsche dir zu deinem 23. Geburtstag alles alles Gute feier schön genieß den Tag denn es ist deiner und lass dich richtig reich beschenken ich wünsche dir alles Gute und viel Erfolg im neuen Lebensjahr ja Bambina von mir auch alles alles Gute zum Geburtstag lass dich gut feiern und natürlich auch reich von deinem Macker beschenken ich denke wir hören und schreiben uns irgendwann mal irgendwo irgendwo irgendwann und bis dann ja ich habe mir gedacht ich mache mal so ein kleines Video mit den anderen YouTubern für dich zusammen wir kennen uns jetzt noch nicht allzu lange aber in dieser kurzen Zeit habe ich dich schon sehr gern gewonnen und ich wünsche dir alles Gute für die Zukunft bleib gesund und munter feier deinen Geburtstag schön und auf eine weitere gute Zukunft dass wir auch uns weiterhin gut miteinander klarkommen und ja schönen Geburtstag und hab viel Spaß und lass dich schön feiern liebe Bambina zum Geburtstag recht viel Glück immer vorwärts nie zurück wenig Arbeit recht viel Geld große Reisen in die Welt jeden Tag gesund sich fühlen sechs Richtige im Lotto spielen ab und zu ein Gläschen Wein dann wirst du immer glücklich sein nach einem Glückwunsch ist mir zumute ich gratuliere und alles Gute so und damit ich nicht ganz aus und vor stehe möchte ich natürlich auch nochmal was sagen ich wünsche dir alles alles Gute mein Schatz und ich hoffe du genießt dein Geburtstag ich hoffe dir gefallen die Geschenke die du bekommst ich hoffe dir gefällt dieses Video hier und ja bleib auf jeden Fall so wie du bist und ja mach weiter mit dem was du machst das ist alles super so und naja nochmal alles alles Gute zu deinem Geburtstag ja genießt den Tag genießt alles eigentlich was heute abgeht denn heute ist dein Tag und ja viel habe ich jetzt dann auch nicht mehr zu sagen da wir uns ja wahrscheinlich sowieso gerade sehen aber naja ne ich hoffe dir hat es gefallen und danke auch nochmal an die ganzen Leute die hier mitgewirkt haben die sind natürlich alle in der Videobeschreibung drinne damit du selber auch weißt wer jetzt hier mitgewirkt hat das gute Bild was hier eingeblendet wurde oder beziehungsweise was ich jetzt hier einblende das ist von der Nigitron sie hat dir dieses schöne Bild gemacht danke an Tomek für die Animation und Z-Logs auch schön dass du dabei warst und ja Cody, Jazz, Döbi ja das war es dann mit dem Video vielen Dank und alles alles Gute an dich nochmal genieße deinen Tag und ja bis denn